Ein Totengräber! Wo seid ihr, Hunde? Ein Lied aus blökendem Küssermunde, an den Flor, meinen Hutrand zu schatten, ich will meine Toten bestatten. Der Knopfgießer mit Gerätkasten und einem großen Schmelzlöffel kommt auf einem Seitenweg daher. Schönen guten Abend. Desgleichen dir. Man hat's eilig, wie? Wohin sollen wir? Zum Kirchhof. Zum Kirchhof? Verzeihung, da wär ich. Ich seh nicht mehr gut. Dein Name am End, Peer. Peer Günd, wie man sagt. Das Glück ist mir hold. Just er war's, den ich heut holen sollt. Das sollst du? Was willst du? Was mag dies hier sein? Eines Knopfgießers Löffel. Und du sollst hinein. Wozu? Um umgeschmolzen zu werden. Um umgeschmolzen zu werden? Lass die Gebärden. Dein Grab ist geschaufelt, dein Sarg bestellt, dein Leib den Würmern zur Beute fällt. Doch deine Seele ward mir befohlen, in meines Meisters Namen zu holen. Unmöglich. So ohne voriges Zeichen? Man pflegt bei Niederkünften und Leichen in aller Stille den Festtag zu wählen und dem Ehrengast vorher kein Wort zu erzählen. Ja, richtig. Vergib, ich bin ganz verstört. Du bist also... Knopfgießer, wie du gehört. Hebe dich weg von mir. Aber lieber Peer, was ist denn dabei? Wegen solch einer Kleinigkeit, solch ein Geschrei? Ein Mann, der niemals er selbst gewesen und macht nun zu sterben solch Federlesen? Was ist der Mann nicht gewesen? Oho, Peer Gynt ist was anderes gewesen, so. Nein, Knopfgießer, lass du das spekulieren. Könntest du durchforschen, mehr Herz und Nieren, du träfst bloß immer auf Peer und weiter nichts anderes und sonst nichts mehr. Das ist nicht möglich. In meinem Befehle hier heißt es, fordere Peer Gynt seine Seele. Narr, der ich wäre. Was soll dann geschehen, wenn sich morgen erweist, es war ein Versehen? Du trügst die Verantwortung dann, guter Mann. Erwäg, was alles draus folgen kann. Ich hab es hier schriftlich. So gönn mir doch Frist. Was willst du damit? Beweisen, was ist, dass ich selbst war, all meine Tage. Und dies war ja wohl unsere strittige Frage. Beweisen? Mit Zeugnissen. Und Attesten. Ich fürchte, du hältst meinen Meister zum Besten. Nein, doch alles geh seinen Gang. Lieber Mann, bitte, borg mich mir selbst so lang, nur ein Fristchen. Man wird nur einmal geboren und möchte doch dann auch so weiter bestehen. Wir sind also einig. Magst du denn gehen? Doch am nächsten Kreuzweg bist du verloren. Peer irrt verzweifelt durch den Wald, auf der Suche nach einem Zeugen. Er trifft auf den Dovre-Alten, den Bergkönig, aber der Alte erinnert nur die Worte, Troll, sei du selbst dir genug. Jetzt gilt es, Peer, galt es jemals im Leben. Dies Dovrische Genug hat den Ausschlag gegeben. Das Fahrzeug ward Wrack, jetzt schwimm auf den Planken, alles andere nur nicht als Brack abdanken. Nun denn, Peer Gynt, das Attest, wo ist es? Schon wieder ein Kreuzweg, du Nimmersatt. Ich blicke nur auf dein Gesicht, dein Tristes, und weiß, was die Glocke geschlagen hat. Ich bin des Gerenns müd, man läuft nur irr. Und legt sich zudem umsonst ins Geschirr. Doch... als ich vorhin so den Wald durchtrabte, da kam's, dass mich doch mein Gewissensschuh schabte. Du bist doch ein Sünder, dachte ich im Stillen. Da fängst du ja wieder von vorne an. Ich meine ein großer, mein guter Mann, nicht bloß in der Tat, auch in Wort und in Willen. Im Ausland war ich just kein Philister. Nun gut, so zeig mir dein Sündenregister. Vergönn mir nur Frist, einen Priester zu suchen, so beicht ich und lass ihn darüber buchen. Ja, brechst du mir solch einen Zettel mit, so wärst du der Schmelzlöffel-Sache wohl quitt.
Am nächsten Kreuzweg denn. Dann aber Schluss. Ein Priester. Ich muss einen finden. Ich muss. Doch das Schicksal führt ihn zu einem Priester mit Vogelfängernetz auf der Schulter und Klumpfuß. Und dem Teufel kann Peer mit seinen Untaten nicht imponieren. Peer irrt weiter durch die Nebel. Will mir denn niemand erstehen? Niemand im Abgrund, niemand im Reich des Lichts? So unsäglich arm kann ein Mensch also gehen, zurück in die grauen Nebel des Nichts. Liebliche Sonne, liebliche Erde, was heimtet ihr meine Mutter an eurem Herde? Geist ist kein Marktgeschenk, Natur tritt mit Füßen. Es ist Rat, seine Geburt mit dem Leben zu büßen. Hinauf will ich, hoch, wo die Gipfel blauen, einmal die Sonne noch aufgehen schauen. Starren mich müd aufs gelobte Land, in einem Schneesturz mein Ruhebett haben. Man mag drüber schreiben, hier ist niemand begraben. Und dann, ja, das dann hat noch keiner gekannt.